Romani. Sie ist die Generalsekretärin der Lothringer Grünen. Und wir haben nochmal den Claude gewinnen können, um hier ein bisschen zu übersetzen. Danke. Bonjour à tous. Je viens de Lorraine. Je viens d'un pays très étrange. Eliane kommt aus Lothringen und sie denkt, das wäre ein sehr stranges, also ein komisches Land. Je viens du pays le plus nucléarisé du monde. Lothringen ist das atomarste, also das atomverstrahlteste Teil der Welt eigentlich. Je viens d'un pays où le président de la République se répand partout dans le monde pour vendre l'énergie nucléaire. Und sie kommt aus einem Land, wo der Staatschef, anstatt der Allgemeinheit zu dienen, eigentlich der Verkaufsvertreter von Areva und EDF ist, also von den Atomkonzernen. Dans ce pays, jusqu'à maintenant, les rejets des centrales nucléaires étaient contrôlés par l'administration et étaient soumises à enquête publique. Bisher waren in Frankreich die Atomabfälle oder das, was aus den Atomzentralen rauskam, wurde von der Verwaltung kontrolliert. Dans la dernière enquête publique, nous avions obtenu un débat où beaucoup parmi vous, Allemands et Luxembourgeois, étaient présents. Bei dem letzten größeren Verfahren gab es eine Bürgerbeteiligung und in dieser Bürgerbeteiligung in Cattenom die Abwässer von Cattenom gab es viele Bürger auch aus Deutschland und aus Luxemburg und Bürgerinnen, die präsent waren. Aujourd'hui, c'est fini. Nous n'avons plus besoin de débat public en France. Il s'agit d'une décision uniquement administrative. Circuler, il n'y a rien à voir. Leider ist diese Bürgerbeteiligung jetzt absolut quasi abgewürgt worden. Ab sofort wird in Frankreich nur noch durch rein administrative Regelungen eben die Abwässer und die Abfälle von Atom quasi durchgepeitscht. Et pour la petite histoire, par contre, on a réintroduit cette lourdeur administrative, cette enquête publique nécessaire pour l'installation de l'éolien. Um das Ganze ins Absurde zu führen, hat man bei Windrädern Riesenmöglichkeiten von Einspruch quasi künstlich erzeugt, um möglichst jedes Windrad irgendwie eine Bürgerbeteiligung oder eine Bürgeropposition gegen zu haben. Und ihr müsst auch verstehen, in Frankreich, durch die schiere Größe von EDF, es gibt fast in jedem Kommunalrat einen, der irgendwie schon mal bei EDF gearbeitet hat. Und ihr könnt euch vorstellen, wenn man solche Öffnungen da macht, dass dann eine ganz gezielte Kampagne gegen Wind orchestriert wird. Ça, c'est une longue traduction. Hein? C'est dire qu'en France, pour le législateur, pour la législation, une installation nucléaire est beaucoup moins dangereuse qu'une installation d'éolien. Ab sofort ist also in Frankreich eine Atomanlage weniger gefährlich als ein Windrad oder eine Windturbine. Voilà, je viens de ce pays un peu étrange, mais je suis contente de constater que si l'atome ne s'arrête pas aux frontières, ou du moins les méfaits de l'atome ne s'arrêtent pas aux frontières, la protestation non plus. Die Risiken der Atomkraft halten nicht an den Grenzen auf und was Eliane besonders freut, ist auch, dass die Opposition gegen Atomkraft auch nicht an den Grenzen aufhört. Merci à vous d'être aussi nombreux aujourd'hui. Je rêve d'un pays, pour la France, je rêve d'un pays qui aurait un plan très ambitieux en matière d'économie d'énergie. Eliane will raus aus diesem Atomland Frankreich und wünscht sich ein Frankreich mit sehr viel Energieeffizienz und einem Plan auch, um das umzusetzen. Je rêve d'un pays qui investirait dans l'efficacité énergétique. Je rêve d'un pays qui investirait dans les énergies renouvelables. Sie träumt von einem Land, was in die Energieeffizienz investiert und was in die erneuerbaren Energien investiert. Ce n'est pas le cas aujourd'hui, mais les choses changent. Das ist heute noch nicht der Fall, aber Hoffnung gibt's, die Sachen ändern sich gerade. Vous avez sans doute été sensible au score aux élections européennes et régionales de Europe Écologie.
Ihr habt sicher mitbekommen, dass bei den letzten Europawahlen und bei den letzten Regionalwahlen die Liste Europe Écologie sehr, sehr gute Resultate eingefahren hat. Cela veut dire que partout dans le pays, les gens sont de plus en plus sensibles à ces questions. Überall in Frankreich gibt es jetzt von unten eine Bewegung Richtung Umwelt und gegen Atom. Partout, nous avons des élus au niveau municipal, au niveau régional, au niveau européen. Europe Écologie hat jetzt überall auf lokaler Ebene, auf regionaler Ebene und auf europäischer Ebene Abgeordnete oder Gewählte. Je suis moi-même élue à Thionville près de Cattenom depuis 2008. Eliane ist selbst im Stadtrat von Thionville-les-Cattenom. Partout où sont nos élus, partout ils se battent pour la politique énergétique dont nous avons tous besoin. Überall im Lande in Frankreich kämpfen die Grünen, also Europe Écologie, für diese Energieeffizienz und diese erneuerbare Revolution. Et le rassemblement d'aujourd'hui, parce qu'il est nombreux, parce que les gens sont venus d'Allemagne, de Luxembourg et de France, c'est un soutien pour ce combat. Und dass ihr heute so zahlreich da wart, bestätigt sie und gibt ihr viel Kraft für ihre Arbeit in Frankreich. Nous devons continuer ce combat et je suis sûre que nous gagnerons. Wir müssen diesen Kampf weiterführen und sie ist sicher, dass wir gewinnen. Venceremos! Bien, j'ai beaucoup d'espoir là-dessus. Pendant longtemps, en Lorraine, beaucoup ont souhaité avoir une seconde autoroute. Et bien, Es gibt ein positives Beispiel aus der rezenten Politik in Lothringen. Viele Bürger wollten eine zweite Autobahn. Pendant longtemps, nous nous sommes battus, le Parti des Verts, mais aussi les associations et les citoyens qui, comme nous, manifestaient aujourd'hui. Lange war der Kampf von Umweltorganisationen und den Grünen gegen diese Autobahn relativ minoritär. Et je crois que nous avons gagné ce combat-là, parce que dans le schéma national des infrastructures de transport qui vient d'être présenté par le ministre, cette autoroute n'y est plus. Rezent wurde diese Autobahn jetzt rausgestrichen aus dem nationalen Plan und das zeigt, wie man mit hartnäckiger politischer Arbeit in wenigen Jahren auch Erfolge erzielen kann. Et je crois que on verra le jour où on pourra parler en France de sortir du nucléaire. Und der Tag, wo man in Frankreich vom Atomausstieg reden wird und ihn auch machen wird, ist nicht mehr fern. Même si Angela Merkel a volonté de revenir sur sa décision, je crois que vous ne devez pas lâcher, nous ne devons pas lâcher, et ensemble, nous pourrons gagner ce combat. Auch wenn Atom-Merkel und Sarkozy le Nucléaire gerade in die andere Richtung laufen, wir müssen sie bremsen und wir werden das tun.